Guten Abend. Heute ist schöne Nacht. Okay. Zuerst mal besprechen Thema zwei zwei Beruf. Beschreiben Sie, wie Sie sich ein gutes Arbeitsumfeld vorstellen. Dazu Job Sicherheit, Karrierechancen, Kommunikation. In der Firma Beispiele aus Ihrer Berufserfahrung. Я знов відкриваю, я, як я його пишу. Сама придумаю, що прийшла голова, записала українською, переклала програму перед підкоригувала. І останній момент, я вже так не стала це робити тоді, тоді ще не було таких технологій. Я закидаю в чат GPT, прошу його перевірити, виправити помилки і пояснити, що має бути саме так. І пишу, щоб це зробив українською. Виправ помилки. І поясни, чому? Він поясни, як правильно. І чому? Українською мовою. Пояснення дай українською. Так, пояснення. Пояснення. Далі Тобто і запускаємо. тут. Так. Да не, укр... не перекладай українською. Не а пояснення. Так. Ну, давай ще раз. Та вже пояснення українською є? Так, значить, викраш помилки. помилки. І подай. Кориговано. Так, так значит, виправ помилки. Ми взаємо завдання. Тут треба чітко давати завдання, тому що, бачите, здаюся, такі фразу. Е, так, Поясни, виправ. Поясни, як правильно і чому. Поясни, як правильно і чому. Пояс, лише пояснення, лише пояснення далі українською. Так, Окей. Зараз сам. Ой, не забула сказати, щоб він виділив. А, він виділяє, здається. Перепиши весь текст без помилок від кориговані помилки виділи кольору. Ну давайте так. Ну, так ще багато помилок. Ну, ясно, я потом зайдем, значит так, двигаемся. Я тему, einem guten Arbeitsumfeld gearbeitet habe. Тобто, в основному я працювала в хорошій робочій Ein gutes Arbeitsumfeld wird durch viele Parameter definiert, Wer definiert, определяется, es leist, was heißt passiv, тобто, воно само не означает, воно кимось означает. Дарунта, серединша, Arbeitsplatz, Sicherheit, Vergütung, це Kommunikation, Arbeitszeit und Bürogestaltung, Bürogestaltung, das ist ein Büro. soziale Leistungen, Möglichkeiten zur Weiterentwicklung und zum beruflichen Aufstieg. Ein sicheres Arbeitsumfeld. Wo sicheres, das ist Arbeitsumfeld, Umfeld, das Umfeld. Das, wo wir hier einen wissenschaftlichen Artikel ein- so primär, so präkret, adjektiv, bere, dieser künftige Artikel, das ist schon mal Topto, ein, sicheres Arbeitsumfeld bedeutet für mich einerseits eine Beschäftigung, die keine Schäden für Gesundheit und Lebensrisiko bringt, andererseits die Arbeit mit einem unbefristeten Vertrag. Topto, so noch ein Wochen sind schon Wochen, wir sind ja auch sehr, sehr möchten Kommunikation zwischen Mitarbeitern ist angenehm wenn man Probleme ansprechen und Kritik üben kann. Das ist eine sehr gute Frage, die Probleme, uns auch mit den und Ich finde es ganz wichtig, dass die Gespräche wertschätzen und respektvoll geführt werden. Geführt werden, provodiert wichtig, sehr relevant, sehr bedeutend. wichtig. Dank der flachen Hierarchie wird die Entscheidungsfindung und die Ausführung von Aufgaben vereinfacht. Darüber hinaus würden einige Kollegen gerne bei Bedarf die Arbeit

den richtigen Grund entlassen zu werden und so entlassen zu werden und das Willen, ein gutes Geheimnis. Es wird auf, äh, auch auf die aussitzen für die berufliche Weiterentwicklung und das Karrierewachstum geachtet. Ein Beispiel für ein, eines, ein gutes Arbeitsklima, gutes Arbeitsklima, und das muss ich im Wettbewerb in den

Місце роботи його може бути як комфортабельне бунгало на морі, до від і до, від як ми кажемо, так же, також кажемо від фон, до. Від бунгало на морі до окопів на полі під вибухами гранат. Да, Актуально дуже зараз якраз це є. Мені має ребю руфин. Vorteile, sondern auch Nachteile. Also noch, mh, nicht nur, sondern auch Konnektoren. Äh, zweite Konnektoren. Schließlich muss man in Kauf nehmen und in Kauf nehmen, primat, du, das ist primatisch ist, dass trotz großer Perspektiven in einigen Arbeitsstellen das Leben dieser Mitarbeiter aufs Spiel gesetzt werden kann. Ausspіль зет. Це є м -м, ризикувати. E, тобто, ну да, ризикувати, тобто ставити під ризик щось. І тут от, я взяла і ну, застосувала такий пасивний оборот: Ausspiel gezet, верден. Ну і ка, може бути, життя може бути піддано цьому ризику. От таке от. Ну, і я тут виділяла такі всякі от Цікаві слова, які треба знати. Наприклад, таке Б2 рівень. Аж підкаукен номенвер, знову ж таки, кауки номенверден. А тут вона написала: Muss man kauf nehmen. Подивимося пояснення. Так, поясняємо, дивимося. А так, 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 корекція, комунікаціон. Так, дивимося. Nicht. Ein gutes Arbeitsumfeld wird durch viele Parameter definiert. Äh, Sichere Arbeitsumfeld bedeutet für mich jenerseits die Beschäftigung, die keine Schäden für Gesundheit und Lebensrisiko bringt, andererseits die Arbeit mit einem unbefristeten Vertrag. Sichere Arbeitsumfeld ist ein

Da Kommunikation zwischen Mitarbeitern. Ist angenehm, wenn man Probleme entsprechend und Kritik üben kann. Ich finde es ganz wichtig, dass man Teamgespräche wertschätzend und respektvoll geführt werden. Geführt werden treibt man, muss man Grammatische Konstruktion. Ich finde es ganz wichtig, dass Teamgespräche wertschätzen und respektvoll geführt werden. Dank der flachen Hierarchie vereinfacht, vereinfacht die Entscheidungsfindung und um die Ausführung von Aufgaben. Vereinfacht, wird dann die Flachen hier. Hier wird die Entscheidungsfindung und die Ausführung von Aufgaben vereinfacht. Und dass du ja. man nominal ja. Nominalstil, die ja. Nominalisierung, das Bolo-Se, das Morecchi, nicht Darüber hinaus, einige Kollegen würden gerne bei Bedarf der Ar die Arbeit des anderen übernehmen. Würde, würden, aber wo so würden, da einige Kollegen es wird auch auf die Aussichten für die berufliche Weiterentwicklung und das Kreierwachstum hingewiesen. Es wird auch auf die Aussichten für die berufliche Weiterentwicklung und das Karrierewachstum geachtet. Beispiel. Für, oh, nein, oder für ein gutes Arbeitsklima die Medienbranche Beruf Journalisten. Journalist ein Beispiel von vor arbeitsklima guten Arbeitsklima dann Ravello äh, tut man gute für ein gutes Arbeitsklima ein Beispiel für aber der Arbeitsort ein Journalist kann von einem komfortablen Bungalow am Meer bis hin, zu Gräben, bis hin zum Gräben auf dem Feld unter den, den Explosionen von Granaten sein. Da tut die Struktur recht schon an aber der Arbeitsort eines Journalisten kann von einem komfortablen Bungalow am Meer bis hin zu Gräben auf dem Feld unter den von Granaten reichen. Schließlich muss man in Kauf genommen werden, dass trotz großer Perspektiven in einigen Arbeitsstellen kann das Leben von diesen die Mitarbeitern aufs Spiel gesetzt werden. Schließlich muss man in Kauf nehmen, nicht in Kauf genommen werden, dass trotz großer Perspektiven in einigen Arbeitsstellen das Leben dieser die Mitarbeiter aufs Spiel gesetzt werden. Тобто ви перевірили, вот, застосували такі словечки, там важливо, не дуже непростим реченнями. Я от старалася тут взагалі простих використовувати, такі щоб там було і умцу, і даніт. Щоб були всякі такі форми, і ДАС, і вайлі, і конструкції, і всякі конекторини, от, от, веденокшини. Ну добре. Добре, тоді я йду вже спати, використовуйте мої тексти, використовуйте ChatGPT, робіть свої тексти, завчіть їх, хоча б своїми словами, але такими реченнями, що вчили. мані-мальні наприклад то ну, мають бути розширені речення, а не просто і майнами. Отже, всім. чус, Гарного вечора, гарної ночі. чус!